Schnarchen. Was ist Schnarchen? Schnarchen entsteht durch das Erschlaffen der Muskulatur bzw. Muskelverengungen im Schlaf und kann verschiedene Ausprägungen haben. Manche Menschen schnarchen nur gelegentlich, andere jede Nacht. Beim Schnarchen verlagert sich der Unterkiefer nach hinten und drückt auf die Atemwege. Dies erzeugt die lästigen Schnarchgeräusche, die aber in der Regel harmlos und nicht behandlungsbedürftig sind. Bei schnarchenden Kindern sollte die Ursache abgeklärt werden, um schwerwiegende Störungen auszuschließen oder rechtzeitig beheben zu können. Gegen das Schnarchen verschreibt der Arzt Betroffenen häufig eine Schnarcherschiene. Diese wird in den Mund eingesetzt, hält den Unterkiefer nach vorne und sorgt somit für freie Atemwege.